Von David. Zu dir, Herr, rufe ich in der Not. Du bist der Fels, bei dem ich Zuflucht suche. Hülle dich nicht in Schweigen. Wenn du mir die Hilfe verweigerst, werde ich bald sterben und unter der Erde liegen. Höre, Herr, ich flehe dich an, ich schreie zu dir und hebe betend meine Hände zu deiner heiligen Wohnung empor. Reiß mich nicht aus dem Leben wie die Gottlosen. Soll es mir etwa so gehen wie denen, die nur Böses im Schilde führen? Mit ihren Mitmenschen reden sie freundlich, aber im Herzen schmieden sie finstere Pläne. Zahle es ihnen heim, gib ihnen, was sie für ihre gemeinen Taten verdienen. Das Unheil, das sie angerichtet haben, soll sie selbst treffen. Sie missachten, was der Herr getan hat, und sein Handeln ist ihnen gleichgültig. Deshalb würde sie vernichten und niemand wird übrig bleiben. Gepriesen sei der Herr, denn er hat mein Hilfeschrei gehört. Er hat mir neue Kraft geschenkt und mich beschützt. Ich habe ihm vertraut und er hat mir geholfen. Jetzt kann ich wieder von Herzen jubeln. Mit meinem Lied will ich ihm danken. Der Herr macht sein Volk stark. Wie eine sichere Burg beschützt er den König, den er auserwählt und eingesetzt hat. Herr, hilf deinem Volk. Segne uns, denn wir gehören doch dir. Führe uns wie ein Hirte und trage uns für immer in deinen Armen.